Schlafwächter. Hallo, Schlummerpieps. Wie? Du willst ein kleines Nickerchen machen? Pocoyo, du machst zu viel Lärm. Entschuldigung. Pocoyo, bei diesem Lärm kann Schlummerpieps ihren Mittagsschlaf nicht halten. Es tut mir leid. What? Gute Idee. Pocoyo verspricht ab jetzt keinen Lärm mehr zu machen. Er wird ab jetzt dein Schlafwächter sein. Was ist das? Es sind Nina und Roberto. Sie spielen Fangen. Sie toben ganz schön wild rum. Ich nehme an, Fangen spielen ist halt laut, Pocoyo. Was können Sie sonst spielen, was ruhig ist? Ah, ein Buch lesen. Das ist viel ruhiger. Pocoyo, das mag zwar Lärm machen, aber Elli muss ihren Stepptanz üben. Welch eine großartige Idee, Pocoyo. Oh, Entschuldigung. Von jetzt an werde ich nur noch flüstern. Versuch's jetzt, Pato. Geräusch?
Ich höre nichts, Pocoyo. Psst. Ich höre gar nichts. Was nun? Es scheint, dass du alle Geräusche der Welt ausgeschaltet hast. Lass uns nach Schlummerpieps schauen. Schläft tief und fest. Gut gemacht, Pocoyo. Pocoyo? Ah, träume süß, du hast es verdient. Tschüss euch allen.